Alkohol wirkt sich leider nicht gut auf unsere Schlafqualität aus. Man weiß, dass Alkohol uns zwar schneller einschlafen lässt, aber dieser Abbauprozess von Alkohol ist extremst schlafqualitätsmindernd. Warum? Weil Alkohol in Zucker umgewandelt werden muss. Und dieser Zeitraum, dieser Platz, den wir in der Nacht dafür benötigen, benötigen wir eigentlich zur Entgiftung und Regeneration für andere wichtige Abbauprozesse. Und deshalb ist Alkohol als Schlafmittel sicher nicht geeignet.